Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. Sagte Fritzl zu seiner Mutter: „Du Mama, alle sagen, ich hätt große Fieß.“ Sagt die Mutter: „Ach Quatsch, jetzt stell dei Schuh erscht mol in die Garage und komm nei.“ Okay, das war gut. Ja? Ja, das war gut. Das wird. Das wird, gell? So richtiger 80er-Jahre-Humor, ne? Ja. Ich stehe auf sowas. Ich hab die 80er Jahre schon gelebt, mein Freund. Du net. Du net. Und das ist aber kein Qualitätsmerkmal, dass man alt ist. Ach so, stimmt. Ja, aber wir sehen immer jedes Jahr älter aus. Der war Kategorie Peter. Kennst du Peter? Nee, wer ist Peter? Die sagen, ich hab lange Zähne. Peter, jetzt sei ruhig, du zerkratzt mir das Laminat. Selbes Level. Ja, gut. Den hatten wir letztes und vorletztes. Ich weiß. www.palzrock.de.